Ja, hi. Heute ein kleiner Input dazu, wie man mit den Lagerfeuerakkorden umgehen kann. Sprich, wie kann ich die benutzen und was Neues draus machen? Und dazu gibt es eigentlich nur zwei Dinge zu sagen. Erstens, mal einen Finger abheben. Gucken, was klingt und was gefällt. Und zweitens, mal einen Finger draufsetzen zusätzlich noch. Und dann wechseln. Drauf, weg. Drauf und weg. Geht mit allen Akkorden. C-Dur, zusätzlich D hier oben, normal, C mal abheben oder zusätzlich hier F, weg, E abheben, drauf und weg. Viel Spaß.